Die Tour ging auf die Schwäbische Alb. Das erste Ziel war der Schönbergturm und dann der Wackerstein. Der Schönbergturm ist ein Aussichtsturm in der Nähe von Fuhlingen in Baden-Württemberg. Er befindet sich auf dem Schönberg, einem 746 Meter hohen Berg auf der Schwäbischen Alb. Der Turm wurde im Jahr 2002 erbaut und ist 30 Meter hoch. Er bietet einen atemberaubenden Blick über die Landschaft der Schwäbischen Alb, einschließlich des Albtraufs, des Rammert und des Hohenzollern-Schlosses. Der Turm ist ein beliebtes Ausflugsziel für Wanderer und Naturliebhaber. Er ist über Wanderwege und einer Straße erreichbar, die von Fuhlingen aus führt. Es gibt auch einen Parkplatz in der Nähe des Turms. Der Eintritt zum Turm ist frei. Der Wackerstein ist etwa 10 Meter hoch und besteht aus Kalkstein. Er befindet sich auf einem Felsvorsprung und bietet einen beeindruckenden Ausblick über die umliegenden Täler und Hügel. Um den Felsen herum gibt es einige Aussichtspunkte und Ruhebänke, von denen aus man den Blick genießen kann. Von Fuhlingen ging es hinauf zum Immenberger Sättele. Das Immenberger Sättele ist ein beliebtes Ziel für Wanderer und Radfahrer. Es gibt verschiedene Wanderwege und Mountainbike-Strecken, die den Pass überqueren und eine gute Möglichkeit bieten, die Landschaft der Schwäbischen Alb zu erkunden. Der Mädlisfels hat auch eine gewisse historische Bedeutung. In der Vergangenheit wurde er von den Bewohnern der umliegenden Dörfer als Hexenfelsen betrachtet, da es dort angeblich Hexentänze gegeben haben soll. Der Fels wurde auch in einigen Volksliedern und Gedichten erwähnt und gilt als Symbol für die Schönheit und Kraft der Schwäbischen Alb. Der Stahlegger Hof liegt auf der Schwäbischen Alb in der Gemeinde Lichtenstein. In der Nähe des Stahlberger Hofs gibt es viele weitere Sehenswürdigkeiten, die man besuchen kann, wie zum Beispiel die Burg Lichtenstein, die Nebelhöhle und die Bärenhöhle.
Der Langenwaldsee ist ein See in der Nähe von Freudenstadt im Schwarzwald. Der See ist etwa 2,7 Hektar groß und hat eine Tiefe von bis ca. 8 Metern. Er liegt inmitten eines dichten Waldgebietes und bietet eine malerische Kulisse. Die Strecke vom Langenwaldsee führt durch dichte Wälder und malerische Landschaften bis zum Kniebis. Unterwegs gibt es mehrere Aussichtspunkte, die einen spektakulären Blick auf die umliegenden Berge und Täler bieten. Die Alexanderschanze ist eine Passhöhe auf dem Kniebis, die sich auf einer Höhe von 890 Metern befindet. Die Alexanderschanze selbst ist ein historischer Ort, der im Jahr 1834 von König Wilhelm I. von Württemberg errichtet wurde. Der König wollte damit die Grenze zwischen Württemberg und Baden sichern und eine Verbindung zwischen den beiden Ländern schaffen. Die Strecke von der Alexanderschanze zum Mitteltal führt durch dichte Wälder und malerische Landschaften und bietet einen spektakulären Blick auf die umliegenden Berge und Täler. Unterwegs gibt es mehrere Aussichtspunkte, die eine atemberaubende Aussicht bieten und zum Verweilen einladen. Im Mitteltal gibt es zahlreiche Wander- und Fahrradwege, die sich durch die malerische Landschaft schlängeln und zu historischen Orten und kleinen Dörfern führen. Das Tal ist auch bekannt für seine zahlreichen Wasserfälle und Bäche, die durch das Gebiet fließen und eine beruhigende Atmosphäre schaffen. In der Nähe des Mitteltals liegt Baiersbrunn, das durch die Sterneküche bekannt ist.
Von Freudenstadt fuhr ich durch den typischen Schwarzwald zur kleinen Kinzig. Die kleine Kinzig entspringt in der Nähe von Freudenstadt und fließt durch das Kinzigtal, bevor sie bei Schildach in die Kinzig mündet. Der Fluss hat eine Länge von ca. 42 Kilometern und ist für seine klaren Gewässer und seine Artenvielfalt bekannt. Die Kinzigtalsperre wurde in den Jahren 1955 bis 1959 erbaut und dient hauptsächlich zur Wasserversorgung und Hochwasserschutz. Sie ist etwa 24 Meter hoch und 370 Meter lang und hat ein Fassungsvermögen von ca. 15 Millionen Kubikmetern. Über Thalheim fuhr ich hoch auf die Schwäbische Alb nach Salmendingen. Salmendingen ist ein kleines Dorf auf der Schwäbischen Alb in Baden-Württemberg. Es liegt am Fuß des Albtraufs inmitten einer malerischen Landschaft mit Wäldern, Wiesen und Hügeln. Die Nebelhöhle wurde im Jahr 1892 entdeckt und ist etwa 800 Meter lang. Der Name Nebelhöhle leitet sich von der feuchten, nebligen Luft ab, die in der Höhle herrscht. In der Höhle kann man eine Vielzahl von beeindruckenden Tropfsteinformationen bewundern. Die höchste Erhebung der Strecke ist der Aufstieg zum Pfullinger Kreuz, der auf einer Höhe von 820 Metern über dem Meeresspiegel liegt. Von hier aus geht es dann hinunter nach Unterhausen, wo die Strecke endet.
Die Echardsbrücke ist eine alte Steinbrücke. Sie wurde im Jahr 1840 erbaut. Die Brücke ist etwa 30 Meter lang und besteht aus massiven Steinblöcken, die in einer beeindruckenden Bogenkonstruktion angeordnet ist. Die Wimsener Höhle ist eine Kalksteinhöhle auf der Schwäbischen Alb. Das Glastal ist nicht weit. Ich werde keine Kommentare darüber lassen. Es ist so romantisch. Genießt es. Das Fehlartal ist von einer hügeligen Landschaft geprägt und wird von dem Fluss Fehla durchzogen. Es ist ein beliebtes Wandergebiet und geeignet zum Radfahren.
Das Lauchertal ist ein Tal auf der Schwäbischen Alb. Es erstreckt sich entlang des Flusses Lauchert von der Stadt Gammertingen bis zur Stadt Sigmaringen. Das Lauchertal ist auch bekannt für seine Burgen und Schlösser, darunter die Burg Derneck und das Schloss Sigmaringen. Das klare Quellwasser fließt von hier aus in den Fluss Lauchert, der durch das Lauchertal fließt.